So, let's go to the party. So, oh, ich freue mich. Hast du Angst? Du warst vorhin sehr unfreundlich zu mir. Jetzt bekommst du was. Wirst du sehen. Hm, was mache ich nur mit dir? Ich überlege mir vielleicht was. Vielleicht so? So vielleicht? Jetzt kannst du nicht sehen, was ich hinten gemacht habe. Das kannst du nicht sehen, mein Freund. Weil du so frech warst. Kannst du mal sehen? Das tut dir weh. Weil du so richtig gut bist. Was ist das? Ich muss dir nicht mehr. Du bist das? Ja, ich kann nicht mehr. Ich muss dir nicht mehr so ... Ja, ich kann nicht mehr so ...